Hi Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ja, vor 2 Wochen war erste Bushcraft Rock und jetzt ist schon wieder, wie Mitte Oktober üblich, mein Community-Treffen. Dieses Mal sind wir nicht nur einen Tag draußen unterwegs, sondern 2 Tage auf den Trekkingplätzen hier in der Pfalz. Natürlich immer auf verschiedenen, denn die darf man immer nur für eine Nacht buchen. Ja, heute mit Michael, mit Tobi und mit Andreas haben wir eine schöne Zeit auf dem Trekkingplatz Enkenbach-Alsenborn, und morgen geht es in leicht geänderter Konstellation auf den Trekkingplatz Imsbach. Ja, für euch gibt es ein paar Eindrücke von unserem Zusammenkommen. Heute Abend gibt es lecker Philly Cheesesteaks. Ja, und wir spulen mal zurück zum Anfang, wo wir hier angekommen sind. Viel Spaß mit dem Video. Und hoch auf die Oberflächenspannung. Ja. Grüß euch immer lieber. Prost. Aber mit jemandem kann ich halt eher an der Billis. Ah, Hallöchen. Das Wetter ist nicht so zum Zelten, hä? Ach, alles gut. Notbehelf, ne? Ja, das kann man schon hin. Der Micha ist natürlich wieder mit dem Zelt unterwegs. Der baut hier auf der Fläche mit dem ganzen Rindenschnitzel auf oder Holzschnitzel. Vor ein paar Jahren ist das erst hier frisch gemacht worden. Damals waren die noch sehr, sehr weich. Mittlerweile es geht. Die Heringe halten ein bisschen besser. Aber was wir auch schon sehen, die Natur erobert sich den Platz hier auch wieder zurück. Locker schon wieder auf jeder Seite ein halber Meter, wo die Brombeeren hier reinwachsen. Ja, ich habe Hängematte dabei. Ja, und dementsprechend geht es in den Hang. Gibt es ein paar schöne Stellen. Haben wir auch einen schönen Blick runter aufs Lager. So, da ist der Andreas, der ist jetzt auch da. Ja, hat lang gedauert. Ja. Jetzt warten wir eigentlich nur noch auf den Praktikant. Es ist wie immer erstaunlich, dass der Praktikant als allerletztes eintrudelt. Ne? Wenn alle Arbeit geschafft ist, kommt der dann. Ja, da ist mal wieder eine Abmahnung fällig. So. Ja, Tab steht. Hängen wir mal drunter. Es ist wie es ist. So sieht's aus. Kaum ist die Arbeit geschafft, kommt der Praktikant. Gute Nacht. Bin ich so spät? Nee. Nee. Alles gut. Hello. Du darfst nicht was mit 55% Likör nennen. Damit fährt er nach Hause. Da hat er keine 70. Das ist wie Apfelsaft. Alter, die Waldfee. Tobi, es geht steilberg hoch. Glaubst du mir, wenn du jetzt ein Bier säufst, bist du der Erste, der im Berg hängt. Glaubst du mir? Was hat denn in der Kneipe? Oh, ich habe 10 Kilo verloren. Sagt er, das ist doch gut für die Gesundheit. Ja, aber die Kolumbianer fanden das nicht gut. Praktikant, der braucht zum Aufbau immer ein bisschen länger, weißt du doch. Der übt noch. So, Micha hat hier aus Bayern schön Tiroler Speck mitgebracht, ne? Ja, Ja, und Salami. nur vom Feinsten. Nur vom Feinsten und so einen roten. Ja. Weil wir das Wochenende mal richtig Clamping machen, haben wir Holz mitgebracht, nicht zu knapp. Und deswegen wird jetzt mal schönes Feuerchen hier gestartet. Heute mal Top-Down-Feuer. Hast du was gefunden? Mein Weinbecher. Ja, das hat ja gut funktioniert. Aber ich glaube, Das ist illegal, Nunchakus. halt Moment, nur wenn du damit schießen kannst. So, bei mir gibt es jetzt hier mal zum Mittag einen leckeren Maple Bacon. Tobi hat Wurst, da gab es schon ein bisschen Speck von Michael. Bei mir gibt es Trockenbrot. Trockenbrot. Geilo.
Kein großes Geschiss. Einfach aufs Brötchen drauf. Fertig. Langsam wird es hier schon dunkel, Lagerfeuer brennt. Ja, wir haben sehr viel Material dabei. Wird auf jeden Fall demnächst mal Zeit hier zu kochen. Die Lagerfeuerstelle habe ich schon ein bisschen vorbereitet, damit wir die Philly Cheesesteaks hier ordentlich braten können. Aber dafür müssen wir vorher noch eine ordentliche Glut schaffen. Deswegen müssen wir gleich mal ein bisschen was von der guten Buche drauf werfen. Mal ein paar dicke Scheite drauf. Soll ich mal heizen? Ja, mal heizen mal ein Machen wir bisschen. mal die Dampflok an. Genau. Feuern da. Mittlerweile zieht hier auch so ein bisschen der Nebel rein. Es nieselt. Richtig Herbstwetter hier. Aber genauso wollen wir es. Nee, das Ding ist relativ kurz. Das ist wie meins. Gut, und wir haben mich wieder korrigiert. Ja, Ja, damit es besser zieht. ich Ja? wollte das kleine haben. Ja, super. Ja, ich finde es toll. Ein bisschen anlehnen, was von der Seite hier noch ein bisschen. Hast du deinen Schlupfsack schon drin? Ja, ist alles schon drin. Ja, ich auch. Ja, aber wir kochen auch. Oder kochst, Kochen ist was für die Seele. oder kocht die nur für Männer? Was ich verstehen würde, so gehört es ja auch. Essen und Trinken sind die 3 wichtigsten Sachen im Leben. Ja. Genau. Könnte sein, dass es vielleicht ein bisschen viel war. Kaum. Du hast da mehrere so größere Trümmer dabei. 3. Noch ein helles und jetzt das Schwert Summer Ale. Wie der Buschkraftbuddy letztes Wochenende. Ich trinke nur ein Bier. Hat eine Dose Fax Strong dabei. Mit 10,8. Ja. Super. Ich habe es probiert. Ja, Das kannst du schmeckt ja trinken. mir. Nee, Ich mag ist es nicht nicht. mein Ding. Schmeckt mir einfach Aber nicht. Hauptsache eine große Dose. Aber kann immer sagen, ich trinke heute Abend nur ein Bier. Grüße gehen raus, Buschkraftbuddy. Ich trinke heute Abend mehr als ein Bier. Und das war nicht groß, das Zeug. Tatsächlich habe ich 2 Hälften von den Österreichern zu Hause im Schrank liegen, habe ich gerade gesehen. Habe ich total vergessen, dass Das ist schon eine ganz schöne Masse für, wenn du überlegst, das sind jetzt 4 Baguettes. Ding auch so weg. Gut, dass ich Low Carb. Jetzt lecker. Zwiebeln und Paprika sind jetzt hier schon mal fertig und jetzt kommt der Käse hier drüber. Und während das hier so neben dem Feuer steht, kann das schon langsam hier so reinschmelzen. So, jetzt haben wir hier ordentlich Steak, schön dünn geschnitten hier drauf. Also hier vorne ist es geil, dahinter geht nicht so viel, aber das ist nicht schlimm. Ist aber gleich soweit. Philly Cheese Sandwich. Philly Steak. Philly Cheesesteak Sandwich. Philly Cheese Oder Philly Cheesesteak heißt eigentlich nur. Fleisch. Kardiologen hassen diesen Trick. Ah, ja, genau. Wir lassen uns das jetzt schmecken. Hammer. Guten Appetit. Adios, danke. Hammer. Matze. First place. Hier nochmal so ein schöner Beauty-Spot. Oh, was ein Mörder-Sandwich. Das Ding wiegt ja locker mal ein halbes Kilo. Mega. Nobel geht die Welt zugrunde. Eine geile Scheiße. Ich habe jetzt hier so ein Skirt Steak verwendet. Das habe ich letztes Jahr auf der Airbase gekauft. Komme ich aber jetzt nicht mehr ran. Hatte ich noch in der Truhe. Normalerweise macht man es mit Entrecote oder einem guten Ribeye. Das schön dünn aufschneiden eigentlich und dann angrillen. Mega. Also das ist eine richtig schöne, schlonzige Schweinerei. Sogar mit Schwanz. Ah.
Kinderkaufladen mit Flaschen. Ein bisschen Schärfe. Ist nicht schlecht. Noch ein geiles Foto machen. Foodporn. Schicke ich gleich im Siggi. Ja? Ja, passt. Hau ne. Aber es macht total satt. Was kostet gar nicht schlecht. Aber dann ist doch ein Tabasco ist geil. Ja, das braucht noch ein bisschen Schärfe. Ich habe noch Track and Eat Mousse Schokolade, wer Bock hat. Ach, warte kurz, nee. Hä? Matze, Hab grad, Essen war genial. Chapeau, mein Lieber. Bravo. War wieder der Outdoor-Buddy-Chef im Wald abgeliefert. Aber Absolut. 4 Sterne Deluxe. Absolut vom Feinsten. das heißt für euch also, ihr da draußen, unbedingt nachmachen. Es ist gar nicht so viel Aufwand. Ne? Es ist nur ein bisschen zeitlich abpassen, dass alles quasi rechtzeitig dann fertig ist. Aber ihr seht, Zwiebeln, Paprika anbraten, bis die schön weich sind, Käse drauf zur Seite stellen, Fleisch fertig machen und dann einfach alles verheiraten. Geil. Und Tobi hat noch Tabasco drauf gehabt. Tatsächlich finde ich so eine kleine Schärfe oben drauf, so noch ein bisschen Säure, hat auch noch ganz gut dazu gepasst. Im Original kommt es jetzt so vor, aber naja, es muss ja euch schmecken und deswegen macht's wie ihr es wollt. So, Bier? Bier. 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 Prost. Heidewitzka, wir haben mittlerweile kurz vor 12. Tobi ist schon ins Bett. Ja, wir sitzen hier noch beim Glühwein und gerade gab es einen plötzlichen Schlag. Und ja, hier in der Feuerstelle liegt noch so ein Stein, da stand die ganze Zeit die Kanne drauf. Und den hat es jetzt einfach mal hier rausgepfeffert. Der ist voll explodiert. Der war es nicht, aber der, ihr seht, das gab einen Schlag. Ist das alles oder ist da noch mehr? Ja, die Kohlen sind bis hierher geflogen. Krasse Nummer. Und der lag jetzt schon den ganzen Abend da drin. Ja, das ist einer der Steine, die quasi hier zum Bauen der Feuerstelle verwendet wurden. Also, ja, die hat es ja mittlerweile auch schon länger zerlegt. Den Beton hier. Das ist ganz klar, das hält natürlich nicht. Aber da war ich jetzt ein bisschen erstaunt. Krass. Ja, wir genießen wie gesagt noch die letzten Minuten hier am Lagerfeuer. Noch 2 Scheide drauf, die brennen noch runter. Und dann werden wir uns auch ins Bett machen. Es ist jetzt hier schon die ganze Zeit ordentlich am Regnen, aber das ist jetzt nur ja, noch bis um 4 Uhr Nacht. Und morgen wird es dann trocken. Ja. Echten Holten durch. Ja, die Harten kommen in den Garten und der Praktikant ist im Bett. Ja, das ist. Genau. Naja, ich melde mich noch mal kurz aus der Hängematte. Hat sich jetzt mittlerweile ziemlich eingeregnet. Liegt aber jetzt hier schon ganz gemütlich in der Hängematte. Alles wunderbar warm. Es ist viel zu warm eigentlich für ja, Mitte Oktober. Wir haben 14 Grad Nacht und kälter wird es heute Nacht auch nicht mehr. Morgen haben wir glaube ich 9 Grad. Vielleicht noch ein bisschen kühler, weil wir da in so einem Talkessel sind morgen. Aber wie gesagt, eigentlich viel zu warm. Lang genug gelabert. Ich schlafe mal eine Runde und dann sehen wir uns zum Frühstück. Ciao. Schönen guten Morgen zusammen. Ja, wir haben schon 8:45. Ich habe ungefähr bis 20 nach 8 geschlafen. Bin aber noch müde. Also ich hätte auch noch weiter pennen können. War dann gestern Abend doch ein bisschen später. Ich packe mal einen Rucksack, gehe runter. Wird direkt Zeit für ein Käffchen. Ja, der Chef ist schon wach und der Praktikant liegt immer noch in den Federn. So muss das sein, ne? Ja, Schönen guten Morgen. gut gepennt. Oh, Hängematte halt. Und ein bisschen Regen auf dem Tag. Perfekt. Alles trocken geblieben, ja. Ja. Oh, herrlich. Jetzt Kaffee und dann geht's weiter zur nächsten Station. Jawohl. Super. Also vom Platz her ist der Platz hier echt schön. Also von der Lage her ist der Platz hier echt schön. Man hat's halt, kommen ab und zu Wanderer durch, weil der Parkplatz nicht weit weg ist. Aber hier oben, das ist echt traumhaft hier. Mit den Plätzen hier für die Hängematte, unten für die Zelte, selbst da oben. Wird es noch flacher, da könnte man sich auch im Zelt noch mal so ein bisschen abseits legen, wenn man sagt, ich habe keinen Bock, dass mir morgens früh vielleicht ein Wanderer oder ein Jogger hier durch Lager rennt. Jo. Also runter Kaffee. Ja, Andreas meinte gerade, dass das Tarp heute Nacht oder heute Morgen hier zusammengefallen ist. Der Hering vorne
Am Weg ist rausgegangen. Ja, mein Stuhl ist nass, da war ein Viertel drin. Das heißt, Lagerfeuer machen. Ich brauche ein bisschen Wärme, um meinen Stuhl zu trocknen. So, hier wird schon gefrühstückt. Der Michael macht sich die berühmte Atzes-Flädle-Suppe von Knorr. Tobi ist so ein minimalistischer Frühstücker. Ja, Apfel. eigentlich gar nicht, ja. Äpfelchen reicht. Kaffee gleich noch. Und Nur Tee. Ja. Schützt bei dir? Will keiner meine Eier? Extra large. So, hier gibt es jetzt Eier mit Speck, mit dem Ahorn Maple Bacon, den ich gestern noch dabei hatte. Da waren also über. Ich versuche gerade hier noch so ein Baguette halbwegs aufzubacken. Aber es ist gerade wieder am Nieseln. Sehr nervig. So ist es halt. So die Harten kommen im Garten. Man muss wirklich sagen, Andreas Eier sind ganz schön groß. Das Problem ist, das Würstchen ist so klein. Ja, aber ich finde es nicht. So, als der Micha gehört hat, es gibt Eier mit Speck, hat er seine Suppe wieder weggepackt. Lecker Rührei mit Speck. Die Jägerpfanne ist echt geil. Die habe ich vergessen. Gestern angebrannt. Scheiße. Jetzt zweimal Bacon drin. Da klebt überhaupt nichts dran. Das Ei wird schon unten geil knusprig. Hast du noch Saft hoch? Mhm. USB-C? Ja. Oh, die kann ich mal rein. Top. Das Ding hat wirklich gute Dienste geleistet, muss man wirklich sagen. Ohne das wäre es gestern Abend dann echt kritisch geworden. So, jetzt heißt es aber alles wegpacken. Der Andreas hat schon alles weggepackt. Micha ist auch gerade am Zusammenpacken. Tobi ist auch schon so gut wie fertig da oben. Und bei mir steht noch alles. Aber das geht jetzt ratzfatz in den Rucksack rein. Fertig. Platz wie immer sauber hinterlassen. So erwarte ich es von euch natürlich auch.